Das war Sailor Moon präsentiert von Tiere, Freunde fürs Leben, das Magazin für echte Tierfreunde. Da leuchten die Sterne. Jetzt kommt Sailor Moon 6, Starlight. Intergalaktische Songs von Oli P., Sascha, Touché, den Supermoonis und vielen anderen. Dazu der Fan-Triff, Poster, drei japanische Songs und vieles mehr. Sailor Moon 6, Starlight. Sailor Moon 10, Magic Lights. Mit den coolen Chart-Hits von Mark, High-Fill 65, den 18s, Sabrina Thompson und vielen anderen. Außerdem japanische Lieder aus der Serie, neue Songs von den Supermoonis und vieles mehr. Sailor Moon 10, Magic Lights. Sailor Moon 11, Planet of Dreams. Mit echt, Raymond, Christina Aguilera, Orange Blue und vielen anderen tollen Chart-Hits. Dazu original japanische Lieder mit Übersetzung und neue Songs von den Supermoonis. Sailor Moon 11, Planet of Dreams.